Alle erraten, was für eine Geschichte euch erzählt wurde. Mal schauen, ob ihr die schon kennt. Also bleibt schön still und hört gut zu. Was? Nun ist es Nacht. Der alte Bauernhof schläft. Es schlafen alle, die dort wohnen. Der Bauernhof liegt tief im Walde. Vor langer Zeit kam ein Mann in den Wald und rodete ihn und baute dort ein Haus. Wer es war, weiß niemand mehr. Die Sterne funkeln am Himmel. Der Schnee leuchtet weiß. Es ist bitterkalt. In einer solchen Nacht geben die Menschen Acht, dass das Feuer im Gerd nicht erlischt. Auf einem einsamen alten Hof schlafen jetzt alle, außer einem, Tomte Tummetott. Tomte Tummetott ist wach. Er wohnt in einem Winkel auf dem Bräuboden. Und nur des Nachts, wenn die Menschen schlafen, kommt er hervor. Mama. Alt ist Tomte Tummetott, uralt. Viele hundert Winter hat er erlebt. Wann er auf den Hof einzog, weiß niemand. Doch alle wissen, dass er dort wohnt. Wenn die Menschen am Morgen erwachen, finden sie seine winzigen Fußstapfen im Schnee. Aber niemand hat Tummetott je gesehen. Auf leisen Sohlen schleicht Tummetott im Mondlicht umher. Er wacht über seinen Hof. In Scheune und Stall, in Speicher und Schuppen, überall schaut er hinein. Er huscht hierhin und dorthin und hinterlässt winzige Fußstapfen im Schnee. Zuerst kribbelt er zum Kuhstall. Dort ist es warm und dunkel. Die Kühe muhen leise. Sie träumen vom Sommer und von der Weide. Tummetott spricht zu ihnen. Wichtelworte raunt er ihnen zu. Viele Sommer, viele Winter sah ich kommen und gehen. Geduld, nur Geduld. Der Frühling ist nah. Dann geht er auch zu den anderen Tieren, zu den Pferden, zu den Schafen, zu den Lämmern. Behutsam tapst er zum Hühnerstall. Die Hühner auf den Stangen schlafen leise. Sie träumen von Hof und Feld. Tummetott spricht zu ihnen. Wichtelworte raunt er ihnen zu. Viele Winter und viele Sommer sah ich kommen und gehen. Geduld, nur Geduld. Bald schafft ihr wieder auf Hof und Feld. Dann geht er noch beim Hund vorbei. Und dann, im Haus ist es still. Die Menschen schlafen und ahnen nicht, dass Tummetott auch zu ihnen kommt und über sie wacht. Und Tummetott denkt, viele hundert Jahre habe ich hier über Menschen gewacht, aber noch nie hat mich jemand von ihnen gesehen. Meine Oma. Auf Zehenspitzen huscht Tummetott zum Bett der Kinder. Er sieht sie lange an und denkt, alle Kinder wünschen mich einmal zu sehen. Doch wenn ich komme, schlafen sie fest. Immer werden sie träumen von mir. Denn wenn sie erwachen, bin ich schon fort. Tummetott schleicht wieder hinaus und am Morgen finden die Kinder seine Fußstapfen im Schnee. Mama! Tummetott stapft heim zur Scheune, wo er in einem Winkel auf dem Heuboden wohnt. Dort im Heu liegt die Katze und wartet, dass er ihr Milch bringt. Tummetott spricht zu ihr. Wichtelworte raunt er ihr zu. Ich weiß, du hast Durst. Hier bring ich dir Milch. Nun trinke und schnurre und schlafe im Heu. Der Winter ist lang und dunkel und kalt. Und Tummetott wünscht sich Sonne
Schwalben zurück. Möge doch bald der Sommer ins Land. Aber noch liegen hoch und bald in tiefem Schnee. Am Himmel funkeln die Sterne. Es ist bitterkalt. In einer solchen Nacht geben die Menschen Acht, dass das Feuer im Herd nicht erlischt. Auf dem einsamen alten Hof schlafen jetzt alle. Alle außer einem. Tomte Tummeltott. Winter und Sommer kommen und gehen. Jahr folgt auf Jahr. Solange auf dem alten Hof mitten im Walde Menschen wohnen, so lange geht Tummeltott Nacht für Nacht auf leisen Sohlen umher und wacht. Das war's. Vielen Dank an die Familie Hähne für die Geschichte vom Tummeltott. Genau. Dankeschön.